Aha. Ja, so schnell geht des. Und im Boot, da hammer natürlich Sachen drin. Und zwar hammer da einen Angelhaken. Einen Anker. Seestern. Des war Glühbirne. Dann hammer, Moment. Eine Eidechse war des. Des war der Becherhalter. Ruder. Der Hummer. Was hammer noch? Schriftrolle, Schachfigur, Schnorchel und 9. Da is die 9. Des war die Schriftrolle. Da is die Schachfigur. Jetzt benötigen wir grad noch den Schnorchel. Schnorchel. Des is e Taucherbrill. Aber der Schnorchel, der is nicht dabei. Was, Schnorchel? Warum is der nicht dabei? Ach, da war er. Gut, und wir kriegen, was hammer denn jetzt gekriegt? Die rote Senderöhre. So, wie schaut's denn da aus? Könne mer denn jetzt da rein? Könne mer. Jetzt wird wahrscheinlich der Griff fehlen. Nicht einmal. Ein Frosch. Natürlich, die Lampe anzünden. Zündhölzer hammer natürlich noch dabei. Ein weiterer Frosch. Der Magnet. Und das war's schon da hinten. Gut. Ach so, da fehlen uns die zwei Dinger. Moment, hammer blau, hammer. Und rot. So, und jetzt ist die Frage. Vertausche die Leuchten mit Klick auf die Hebel außen. Bringe jede Leuchte in den ihnen farblich entsprechenden Bereich. Ach so, da hammer den Bereich, da is rot. Was? Kann ich das dran? Was mach ich denn jetzt? Grün is in grün. Passt, oder? Ach so. Also ganz checken tu ich das nicht. Was mach ich denn da? Rot. Da is rot. Passt, oder? Was? Blau is da oben, aber wir brauchen Blau da unten. Was? Jetzt is es ja wieder ganz weg. Was mach ich denn jetzt? Jetzt hätt ich gemeint, das bleibt dann. Aber Alter, das is doch ein dämliches Rätsel, oder? Ich versteh das nicht, wenn ich jetzt das anklick, dann tauschen die Farben. Und die Lampen tauschen aa aus. Ich glaab fast, dass wir da uns Hilfe holen müssen. Jetzt passen die zwo Dinger, aber wenn ich das anklick, dann tauscht das wieder, dann is er wieder fort. Jetzt is er wieder weg. Ja, ich dät mal sagen, das müssen wir uns lösen lassen, das kapier ich net ganz. Ach, ein Frosch. Ach, und noch besser. Ein Teil fürs Schiebepuzzle, ja, das kann ja noch witziger werden. Wie gesagt, sind Schiebepuzzle net so mein Bereich. Da können wir nicht hinter. Da is zu, weil die Eich im Weg liegt. Ach so. Schiebepuzzle, ja, lustig. Um sie zu drehen. Die können wir nicht dran. Ach so. Ach du Scheiße. Also ich muss die dran. Ach so, das passt schon mal, oder? Das kann passen, oder? Schaut das so aus? Ah, das kann vielleicht doch noch was werden. Was is dann das da? Geht das da oben hin? Bin ich mir aber net so sicher. Wobei, das schaut da unten schon ganz gut aus. Oder doch net? Wo gehört denn das hin? Kann das so stimmen? Also das Eck da mal zumindest. Jetzt muss ich, Moment. Da haben wir jetzt einen Kreis. Also den da. Jetzt fehlt uns im Grunde nur noch in der Mitte. Mehr oder weniger. Dass das grad is. Bloß hab ich keine Ahnung wie. Das kann stimmen, oder? Stimmt das? Stimmt nicht. Jetzt mein ich, oder? Unten? Aber das stimmt auch wieder nicht, oder? Da haben wir hinten noch das Eck. Es schaut irgendwie behämmert aus. Also nicht so, wie's gehört. Ah. Jetzt schaut die Sache schon mal besser aus. Jetzt stimmt dafür der Ast wieder nicht. Scheiße. Jetzt hab ich das in der Mitte, aber außen. Also man sieht schon, was das werden soll. Also da ist so ein Ritterhelm und da so ein Schild, aber ich krieg das irgendwie nicht in die richtige Reihe. Jetzt stimmt das auch noch wieder nicht. Ja, ich würd mal sagen, wir müssen uns da fast wieder Hilfe holen, weil sonst, glaub ich, dauert uns das irgendwie zu lang. Und das machen wir auch. Aha. Gut, das war eigentlich gar nicht mehr so weit entfernt, gell? Zumindest sind wir jetzt in der Palasthalle. Wow. Jetzt ist der Palast kaputt, gell? Wie schaut's denn da hinten aus? Einen Enterhaken im Palast. Logisch. Sonst nix, oder wie? War das alles? Nach einer Blume. Wir haben keine Blume. Warum das da? Haben wir nicht. Ach, da sind mehr so Dinger. Da brauchen wir Blume. Was brauchen wir da hinten? Ah. Stimmt nicht. Wappen, taugt ihm nicht. Das stimmt auch nicht ganz. Wie schaut da aus? Aha. Seht das? Da brauchen wir allerdings noch mehrere so Schlüssel und so Sachen. Das heißt, da kommen wir erst mal später hin. Und wir sollten eigentlich fast mal wieder Pause machen, weil jetzt nehmen wir schon richtig lang auf. Jetzt mach ich noch schnell, pass auf, das mit dem Magneten und dann werden wir eine kleine Pause legen. Aha, ein neuer Hinweis. Alle Antworten liegen hinter dem Tor. Ja, durch das Tor kommen wir noch nicht durch. Ach so, da haben wir dafür das Ding gekriegt. Ja, Moment, den tragen wir noch mal zurück. Und dann legen wir Pause ein. Und zwar im Palast drin, nicht? Das war das. So, was kriegen wir da? Einen Degen. Ach so, jetzt haben wir einen kompletten Degen. Da mag ich ja fast nochmal zum Funkturm schauen. Moment. Okay, einen Degen haben wir noch bei uns. Und jetzt können wir uns zum Funkturm durchschleichen. Da haben wir noch einen Frosch. Aufzug. Groschenfragment. Aha. Mechanismus ist kaputt, logisch, natürlich. Kettenfragment haben wir auch. Da sehe ich das. Und jetzt sind wir im Funkraum. Ah, wer ist das da? Ach so, natürlich, die schloft aa. Aber bevor ma uns des anschauen, werren ma jetzt e kleine Pause machen. Und beim nächsten Mal schauen ma uns dann des da im Funkraum an, was da so abgeht.